자, 마음에 심긴 돌을 설명하기 위해서 하나 예를 들어봅니다. Also ein Stein, was in mein Herzen eingepflanzt ist anders. 어떤 지극히 평범하고 다를 것이 없는 한 여자가요 직장을 다녀요. Es gab eine ganz normale oder eine Frau, die normal zu einer Firma gegangen ist. 얼굴은 이쁘장한데 문제는 직장 생활에 그 재미가 별로 없어요. Ja, sie ist wunderschön, aber sie war sehr gelangweilt von ihrer Büroarbeit. 그런데 월세를 내야 되고 내가 살기 위해서는 직장 생활 안 할 수도 없고 Aber sie muss ja immer die Miete zahlen und sie muss ja irgendwie arbeiten. 그냥 일반 평범한 여직원입니다. Und sie ist ein ganz normale Arbeiter gewesen in einer Firma. 자, 그런데 직장에서 해야 되는 일이 비서기 때문에 외부에서 걸려오는 전화 받아야 됩니다. Aber sie muss dann immer einen Anruf bekommen, weil sie eine Sekretär war. 네, 그래서 이 Sekretärin war. 여직원은요 외부에 전화 오면은 이렇게 이런 특징이 있습니다. Deswegen die Frau hat dann immer so reagiert. 제가 좀 흉내를 Ich 내보겠습니다. werde einmal nachmachen. 전화가 왔어요. Also ein Anruf kam. 지금 뭐 하고 있어요? Was macht sie? 손톱 소재하고 있는데 Sie macht ja ihre Nägel gerade sauber. 전화 오면 바로 왔습니까? 한참 더 Wenn 해야 ein 됩니까? Anruf kommt, dann wird sie dann direkt nehmen oder wartet sie eine Weile? 계속 울리는데 Es klingelt weiter, aber dann macht sie, 아, 참 끈질기네. das klingelt ja immer noch. 10번, 10-mal, 15번. 15-mal. 아, 이 정도 끈질기면 받아줘야 되겠다. Ja, okay, dann muss ich jetzt einmal annehmen. 할로? Hallo. 여보세요? 무슨 일이세요? Ja, was denn? 아, 알았어요. 예, 알았어요. 예, Ja, 예, okay. 예, Ja. tschüss. Ja, tschüss. 또 가려야 돼요. Und dann muss sie weitermachen. 또 전화 오면은요. Und dann hat sie einen Anruf bekommen. 아, 왜 오늘따라 이렇게 전화가 많아? Warum kommt dann so viele 진짜. Anrufe heute? Richtig nervig. 싫다 싫어. Richtig nervig. 이런 사람이에요. Ja, sie war eine, die so war. 그래도 일은 해야 되겠고 Aber sie muss ja arbeiten. 월급은 받아야 Und sie 되겠고 muss ja ganze Zeit ihren Lohn bekommen. 예, 월세는 내야 되겠고 Und sie muss aber trotzdem die Miete zahlen. 그러니 월요일이 싫어요. Und deswegen mochte sie den montags gar nicht. 금요일은 좋아요. Aber sie liebt freitags. 일반 사람이라니까요. Und sie ist ja eine ganz normale Frau gewesen. 그런데 어느 날 사장님이 이런 겁니다. Aber dann kam ein Chef. 저기 오늘 일 끝난 다음에 저녁 혹시 시간 되십니까? Hast du heute Abend Zeit für mich? Nach dieser Arbeit? 왜 안 되겠어요? Ja, warum nicht? 왜 사장님이 나를 시간이냐 Warum will der 물어보실까? Chef mit mir zusammen? 그렇죠. Warum fragt er mich nach Abendzeit? 사장님이 저녁을 같이 먹자는 겁니다. Und er hat gesagt, er möchte mit mir essen. 그런데 그 사장님이 저녁 식사하는 중에 이러는 거예요. Und der Chef hat dann während Abendessen gesagt, 당신 지금 솔로 아닙니까? sind Sie Single? 저도 지금 솔로입니다. Ich bin auch Single. 아, 솔로끼리 결혼할 수도 있는 거 Ja, 아닙니까? mit Singles kann man ja was heiraten, oder? 저는 당신이 회사에 나온 날부터 꽂혔습니다. Ja, seitdem Sie in dieser Firma arbeiten, mochte ich Sie. 갑자기 사장님 앞에서 창피해졌어요. Und dann hat sie sich ein bisschen so, war das schon ein bisschen peinlich 아니, vor dem Chef. 그리고 보니까 사장님이 얼굴도 핸섬하고 Und danach hat man den Chef ein bisschen näher betrachtet und er sah schon irgendwie 아니 schön 사장님은 aus. 다 갖춰진 사람처럼 보이는데 왜 나 같은 사람한테 이런 관심을 보이는지 갑자기 궁금해졌는데 Und sie wurde ganz neurig, warum dieser perfekte Chef zu mir sowas fragt. 마지막에 청혼까지 하네요. Und am Ende macht er sogar einen Heiratsantrag. 같이 삽시다. Ja, sollen wir mal zusammen leben? 당신 그렇게 고생은 안 시키도록 노력해 Ja, ich 보겠습니다. werde alles geben, damit du wirklich nicht leidest. 네, 어떻습니까? Ja, wie ist das? Warum nicht? Dann hat sie gesagt, ja, warum nicht? 네, 그래서 이제 결혼을 했어요. Deswegen haben sie geheiratet, sagen wir. 그런데 사장이요 결혼하는 그 이야기를 진행하면서 이렇게 얘기한 거예요. Aber dann hat er über den Heiraten geredet und danach hat er das auch geredet. 우리 회사가 gesagt. 넉넉하지 않는 거 알지 Ja, 않습니까? du weißt doch, dass unsere Firma jetzt nicht so perfekt ist. 그러니 제가 다른 여직원을 채용할 수 있는 능력은 아직은 안 되고 Deswegen habe ich jetzt nicht die Kraft dazu, noch eine anzustellen. 당신이 그 자리에서 계속 일하시면 Deswegen 어떻겠습니까? wird das schön sein, wenn du weiter an deinem Platz arbeiten würdest. warum nicht? Dann hat sie gesagt, ja, warum nicht? 그래서 이제 신혼여행 갔다 왔어요. Deswegen waren sie bei der Flitterwoche schon. 월요일 출근했습니다. Am Montag mussten sie arbeiten. 전화 왔습니다. Hat sie einen Anruf bekommen wieder. 안 받습니까? 바로 받습니까? Macht sie dann wieder so und dann nimmt sie dann den später an oder nicht? 자, 보통 경우 어떻게 달라질 것이 우리 머릿속에 이미 예상이 Also wir 되냐면 können ja schon vorahnen, was passieren würde, oder? Jetzt? 전화 오자마자 Wenn es klingelt, dann nehme ich schon mal. 어떻게 전화 또 받죠? Und wie rufe ich dann an? 할로? Sage ich da Hallo? 이제는 안 그럴 것 Nein, 같아요. jetzt mache ich nicht mehr so. 어떻게 해야죠? Na, wie mache ich? 그때 뭐게? Guten Morgen.
오늘 날씨 되게 좋네요. Ja, heute haben wir wunderschönes 혹시 Wetter. 전화를 하시는 그분은 혹시 날씨가 괜찮은 그쪽에 Ja. 사시는 건가요? Und bei Ihnen ist das auch schönes Wetter dort? 아니면 먼 나라에 사시는 분이신가요? Oder sind Sie einen von sehr weiten Weg gekommen? 그 전주까지는 한 번도 안 했던 멘트가 자꾸 Ja, dann 들어갑니다. kommt dann diese Sprüche, was sie nie gemacht hatte vorher. 제가 뭘 도와드리면 되겠어요? Ja, wie kann ich behilflich sein? 혹시 제가 무엇을 하면 그쪽 회사에 도움이 되겠어요? Ja, was kann ich tun, damit Sie auch glücklich sein können bei Ihren Firma? 저쪽에 당황할 만큼입니다. Ja, und von der anderen Seite werden Sie schon ein bisschen unangenehm sein. Sogar. 지난번에 그 여자인데? Aber dann wissen Sie ja schon, oh, das war dieselbe Frau, oder? 근데 왜 이렇게 Von 달라졌지? letztens. Aber warum hat sie sich so geändert? 저쪽에서는 아직 이해를 못해요. Ja, von der anderen Seite versteht man das gar 어떤 nicht. 일이 이쪽에 회사에 있었는지는 아직 모른다 이 Man weiß ja gar nicht, 말입니다. was in dieser Firma passiert ist, oder? 자, 똑같은 여자고 똑같은 그 남자가 회사에 있는데 이 여자 마음이 왜 달라졌어요? Aber die ist ja dieselbe Frau und der Mann ist ja gleich geblieben, aber warum hat sie sich so verändert? 지난주는 종이었어요. Weil letzte Woche war sie ein Knecht, 그런데 결혼 이후에 주인 됐어요. aber heute wurde sie zu einer Herr. 완전 다른 사람이 된 거예요. Und deswegen wurde ja das ja ganze Zeit geändert. 지난번까지만 해도 매번 의무였어요. Ja, bis letzte Woche war es ja nur ein 마치 해야 되는 Pflichtaufgabe. 사람이었어요. Man musste 율법이었다 das 이 말입니다. tun, genauso wie das Gesetz. 그런데 지금은 달라요. Aber jetzt ist das anders. 나 같은 사람을 사장님의 아내로 맞아줬다면 Also du hast mich als deine Frau genommen, 예, 이제는 월급 받는 게 목적이 아니라 dann ist ihr Ziel jetzt nicht irgendwie Lohn zu bekommen, 회사 살려야지. sondern sie arbeitet ja alles, damit diese Firma gut läuft, oder? 회사가 살면 누가 살아요? Wenn diese Firma gut läuft, wer lebt dann auch gleichzeitig gut? 내가 살아요. Ja, ich lebe dann auch 그러니 erfolgreich. 어떻게든지 간에 이 회사를 살리려고 막 힘을 쓰는데 Deswegen tut sie alles, damit diese Firma auch gut läuft. 남편이 그걸 요구한 겁니까? Aber hat der Mann sowas wirklich als Pflichtaufgabe gegeben? 남편의 사랑을 받으면서 나는 이상하게 나도 모르게 마음에 도 같아 하나 새긴 겁니다. Nein, sie hat ja nur die Liebe von ihrem Mann bekommen und dann hat sie ein Herz bekommen, das zu tun. 그 얘기를 하고 있는 거라고요. Und darüber spricht man auch hier. 히브리서 10장입니다. Hebräer Kapitel 10 werden wir zurückgehen. 히브리서 10장 Hebräer Kapitel 10. 15절과 16절 봅니다. Hebräer Kapitel 10, Vers 15 und 16. Das bezeugt uns aber auch der Heilige Geist, den nachdem zuvor gesagt worden ist, das ist der Bund, den ich mit ihnen schließen will. Nach diesen Tagen spricht der Herr, ich will meine Gesetze in ihren Herzen geben und sie in ihre Sinne schreiben. 예, 성령이 우리에게 증거하신 겁니다. Das hat der Heilige Geist uns bezeugt. 그날 후로는 저희와 세울 언약이 하나 있는데 Nach diesen Tagen gibt es ein Gesetz. 하나님의 법을 우리 마음에 두고 우리 생각에 기록한다 하셨습니다. Es steht geschrieben, ich will meine Gesetze in ihre Herzen geben und sie in ihre Sinne schreiben. 여러분 과거 현재 미래 죄를 다 용서받으면 야 이제 죄를 위해서 맘대로 내 맘대로 죄 짓고 살아도 되겠다 이런 생각이 뚝 떠오르는 게 아니고 Es ist nicht so, wenn meine Vergangenheits- und Gegenwarts- und Zukunftssünde versöhnt ist, dann sage ich nicht, oh, jetzt ist alles erledigt, deswegen sündige ich mal richtig. Man denkt nicht so. 로마서 6장 1절로 3절에 기록된 것처럼 Genau wie in Römer Kapitel 1, Vers 6 bis 8 steht. 예, 로마서 6장 1절로 3절에 Römer Kapitel 6, Vers 1 bis 3 steht. 그런지 우리가 죄 가운데 더 살 수 있느냐 그럴 수 없느니라. Sollen wir in der Sünde verharren? Das ist ferne. 죄 가운데 죽은 우리가 어찌 그 가운데 더 살리요? 안 된다는 얘기를 하고 있는 겁니다. Wie sollten wir, die wir Sünde gestorben sind, noch in ihr leben? 단지 영원한 속죄를 받았을 뿐인데 Ja, wir haben ja nur das ewige Erlösung bekommen. 그것이 믿어진 사람은요 죄에 대해서 스스로 이제는 경계하고자 하는 죄와 싸우는 마음이 이 속에 생겼다 이 말입니다. Seitdem haben wir das Herz, gegen diese Sünde zu kämpfen. 그러면 안 되지라는 생각이 들었는 거예요. Wir denken automatisch, ich darf jetzt nicht mehr so sein. 그날 후로는 저희와 세울 언약이 바로 뭐냐? 그게 우리 마음속에 생긴 하나님의 법이라는 거예요. Das ist das Gesetz, was wir dann nach diesen Tagen vereinbart haben. 깨달음 하나님의 법이요 마음속에 쑥 들어와요. Ja, wenn wir das verstanden haben, dann kommt Gottes Gesetz in meinem Herzen. 고린도 후서 3장도 보겠습니다. Ja, 2. Korinther. 고린도 후서 3장 2. Korinther, Kapitel 3, 3절. Vers 3. 2. Korinther, Kapitel 3, Vers 3. 고린도 후서 3장 3절. 2. Korinther, Kapitel 3, Vers 3. Es ist ja offenbar, dass ihr ein Brief des Christus seid, durch unseren Dienst ausgefertigt, geschrieben, nicht mit
Tinte, sondern mit dem Geist des lebendigen Gottes, nicht auf steinerne Tafeln, sondern auf fleischerne Tafeln des Herzens. 하나님이 사람한테 보낸 편지가 두 개입니다. Es gibt dann zwei Briefe, was Gott zu den Menschen geschickt hat. 하나는 성경입니다. Eins ist die Bibel 또 하나는 여러분입니다. und eins ist euch. 세상 사람들한테 내가 너희를 이만큼 사랑해라고 하는 고백을 성경을 통해서 했고 Also er hat einmal zu den weltlichen Menschen gesagt, so viel liebe ich euch durch die Bibel. 또 하나는 거듭난 그리스도인입니다. Und noch eins ist die errettete Christen. 내 옆에 있는 세상 사람들한테 하나님의 사랑이 이래라고 증거하는 분들이 여러분이라 이 말입니다. Also zu den weltlichen Menschen sagen wir ja, Gottes Liebe ist ja so zu den weltlichen Menschen, das sind wir. 네, 똑바로 살잖아요. 그러면 사람들이 다 알아요. 아, 저 사람 진짜 믿는 사람이구나. Wenn wir aufrichtig leben, dann wissen die anderen automatisch, dass wir wirklich einen Glaube haben. 그런데 이것은 돌비에 쓴 게 아니라고 했죠. Und das sind ja nicht auf steinerne Tafeln geschrieben, 우리의 육에 있는 신비, 마음 속에다가 이미 새겨놓은 거예요. sondern in unserem Herzen ist es geschrieben. 예수 믿는 날 마음에 각오가 하나 생겼어요. Ich habe jetzt ein Ziel bekommen. 나 주 믿기로 했고 Ich habe vorgenommen, auf Gott zu glauben. 돌아보지 않기로 했다고. Ich werde nicht zurückschauen. 세상 사람이 나 몰라줘도 Auch wenn die Menschen das nicht erkennen, 상관없다고. das ist mir egal. 난 뒤돌아서지 않을 거라고. Denn ich werde mich wieder zurückdrehen. 주님 우리한테 그걸 요구하셨던 건가요? Hat das Gott von uns verlangt? 내가 너한테 영생 줄 테니까 뒤돌아서지 마. 이렇게 요구했던 건가요? Hat er gesagt, ich habe das von euch verlangt, deswegen dreht euch nicht wieder zurück? 구원받으면 마음속에 각오가 생긴다니까? Ja, wenn wir errettet werden, dann haben wir ein Vornehmen. 이 선물을 주려 하셨구나. Ja, dann wissen wir schon, solches Geschenk 단지 wollte Gott 영생에 대한 확신이 생긴 것뿐인데 uns geben. Also wir haben nur die Sicherung bekommen, dass wir die Ewigkeit bekommen haben. 그런데 뒤돌아서지 않겠다는 오직 주님만 바라보고 나가겠다는 그 마음의 각오가 마음속에요 딱 생겨요. Also wir haben dann das Vornehmen bekommen, dass wir nur Jesus folgen möchten und dass wir nicht wieder umdrehen möchten. 그 앞에 있는 즐거움 때문에 예수님 십자가의 고난을 참았던 거예요. Ja, wegen der vor ihm liegenden Willen, das konnte man erdulden. 희한하잖아요. Ist das nicht anders? 율법을 주시고 지켜라고 하면 훨씬 더 잘 살 것처럼 처음엔 생각을 했는데 Ja, man hat gedacht, wenn man zum Beispiel sagen würde, halt an das Gesetz, dann dachte man, man könnte besser leben. 그런데 그렇게 안 살더라 이 말입니다. Aber es war nicht so. 그런데 과거, 현재, 미래제 모든 죄를 사시면서 우리한테 영원한 속죄를 깨닫게 하셨는데 Also dann hat er aber unsere Sünde vergeben von Vergangenheit und Gegenwart und Zukunft. Deswegen hat er uns auch eine ewige Lösung gegeben. 이제는 죄와 제대로 싸우는 겁니다. Und deswegen seitdem kämpfen wir wirklich gegen unsere Sünde. 희한하죠? Ist das nicht verwunderlich? 죄에 대해선 자유함을 주셨는데 Also von der Sünde haben wir die Freiheit bekommen. 영원한 속죄를 받으면 진짜 죄와 싸움은 그때부터 시작되는 거예요. Aber wenn wir wirklich errettet worden sind, dann seitdem kämpfen wir wirklich gegen diese Sünde. 그것을 하나님은요 앞에 있는 즐거움이라고 성경이 묘사했고 Und Gott hat das als vorliegende Freude bezeichnet. 예수님은 그걸 아셨기 때문에 십자가에서 부끄러움을 개의치 않으셨어요. Und deswegen wusste das Jesus ja, deswegen hat er überhaupt keine Schande gehabt auf dem Kreuz. 에스겔 16장 봅니다. Wir schlagen mal auf Hesekiel, 16장 Kapitel 16. 에스겔 16장 Hesekiel, Kapitel 16. (60절로) 63절입니다. Vers 60 bis 63. Hesekiel, Kapitel 16, Vers 60 bis 63. Aber ich will an meinen Bund gedenken, den ich mit dir geschlossen habe in den Tagen deiner Jugend, und ich will einen ewigen Bund mit dir aufrichten. Dann wirst du an deine Wege gedenken und dich schämen, wenn du deine älteren und jüngeren Schwestern zu dir nehmen wirst, die ich dir zu Töchtern geben will, obgleich nicht aufgrund deines Bundes. Aber ich will meinen Bund mit dir aufrichten, und du sollst erkennen, dass ich der Herr bin, damit du daran denkst und dich schämst und vor Scham und den Mund nicht auftust, wenn ich dir alles vergebe, was du getan hast, spricht Gott, der Herr. 하나님이 인간에게 세운 영원한 언약입니다. Das ist ein ewiges Bund, was man zu den Menschen gegeben hat. 하나님이 인간에게 언약을 세워서 하나님이 여호와 하나님인 줄을 알게 한다 하셨습니다. Er hat dann diesen ewigen Bund gegeben, damit man weiß, dass Gott der Herr ist. 그리고 그
하나님의 뜻을 그 사람의 마음판에 새겨가지고 이제는 평생 잊혀지지 않게 한다는 거예요. Und er hat dann so gesagt, dass er seinen Willen zu einem Menschen wirklich einprägen möchte in dem Herzen. 예, 돌에 새겨진 율법은 늘 사람 위에서 사람을 억압하는 나도 저렇게 행해야 되는데 라는 마음만 줬다면 Die Gesetze, die auf den Steinen geschrieben stehen, dann hat man nur gezeigt, die Menschen haben dann gedacht, oh nein, ich muss daran halten. 하나님이 사람 마음에 새겨준 하나님의 마음은요 율법과 전혀 다른 해석을 하고 있다라는 Aber 겁니다. was in unserem Herzen eingeprägt wird, unser Gesetz ist anders als solche Gesetze. 행할 수 있도록 하는 거예요. Also er hat dann so gemacht, damit wir etwas tun können. 예레미야 31장도 봅니다. Jeremia Kapitel 31. 예레미야 31장 Jeremia Kapitel 31. 예레미야 31장 31절 봅니다. Jeremia Kapitel 31, Vers 31. Siehe, es kommen Tage, spricht der Herr, da ich mit dem Haus Israel und mit dem Haus Juda einen neuen Bund schließen werde. 자, 하나님이 세우시는 새 언약을 말씀하셨죠. Und hier redet er über das neue Gesetz. 그런데 이 새 언약이 33절에 이렇게 기록되어 Der 있습니다. neue Bund, und dann steht es hier geschrieben, 33절 Vers 33, sondern das ist der Bund, den ich mit dem Haus Israel nach jenen Tagen schließen werde, spricht der Herr. Ich will mein Gesetz in ihr innerstets hineinlegen und es auf ihre Herzen schreiben, und ich will ihr Gott sein und sie sollen mein Volk sein. 예, 내가 나의 법을 그들의 속에 둔다라고 했습니다. Und dann, ich werde mein Gesetz in ihr innerstets hinein. 그 마음 속에 기록하겠다고 약속한 요 이야기가 히브리 10장에 인용되어 온 겁니다. Und das ist verbunden mit Hebräer Kapitel 10. 우리에게 영원한 속죄를 이루면서 요 말씀이 이루어진 거예요. Also als wir dann ewige Lösung bekommen haben, wurde dieses Wort erfüllt. 좀 Dieses Wort 전에 erfüllt. 회사 사장님과 여직원 얘기를 안 드렸는데 Ich habe ja gerade vor kurzem über deine Sekretärin und über den Chef geredet. 사장님이요 직원을 이렇게 모아놓고 우리가 회사를 위해서 열심히 일해야 됩니다 그러면 이 여직원 뭐라고 예전에 생각했을까요? Also wenn der Chef einmal ganze Arbeiter holen würde und sagen würde, wir müssen wirklich für diese Firma hart arbeiten, was hätte dann diese Frau früher gedacht? 그래야죠. Ja, das müssen wir. 그런데 딱 뒤돌아서면은요 나야. Ja, aber wenn sie dann wieder zurückgeht so auf ihren Platz, dann sagt sie einfach, naja, 예, 그럼 살아야지 그래. ja, das müssen wir tun. 뭐 사장님이 좋은 거지 뭐 내가 좋은 Ja, das ist 건가? doch gut für dich, Chef, aber nicht für mich. 나는 월급만 받으면 돼. Ja, Hauptsache, ich kriege meinen Monatslohn. 그런데 하나 사장의 사랑을 이제 받았어요. Aber jetzt habe ich die Liebe bekommen von Chef. 그런데 하나님 이 사장의 사랑을 딱 받으면 어떻게 변화된다고요? Wenn ich die Liebe von Chef bekomme, wie ändere ich mich? 우리 회사가 잘 돼야 됩니다. 그럼 뭐라고 Wenn der Chef 생각합니까? sagt, unsere Firma muss wirklich erfolgreich sein, was sagt ich? 그럼요. Dann sagt sie, auf jeden Fall. 그 회사가 나의 회사도 되기 Weil das ist 때문입니다. auch gleichzeitig meine Firma. 어떻게든지 회사를 살려야죠. Ja, wir müssen auf jeden Fall unsere Firma richtig gut machen. 전혀 다른 사람으로 변화되는 이야기가 실은 복음이에요. Ja, und dass man wirklich so eine andere Person wird, das ist das Evangelium. 제가 오늘 여러분께 드린 설교는 Und was ich heute zu euch einmal gesagt habe, 과거, 현재, 미래 죄를 다 용서받았으면 이제 맘대로 살아도 되지 않냐라고 하는 그런 질문에 대한 설교가 답이 되는 설교입니다. diese Predigt ist eine Antwort dazu, zu dieser Person, der gefragt hat, wenn Vergangenheit und Gegenwart und Zukunftssünde versöhnt worden ist, dürfen wir nicht einfach so sündigen und weiterleben? 거듭난 사람은 절대로 구원받았다 해서 마음대로 살지 않아요. Ich möchte sagen, also wenn man wirklich errettet worden ist, der sündigt nicht weiter, der versucht nicht mehr zu sündigen.